Willkommen zurück in Mondes Küche, wo es heute ein Rezept geben wird, das auf Basis eines Jamie Oliver Rezepts ist. Heute mal also was anderes, mal nicht Steffen Hensler, auch nichts Eigenes, aber auch nicht ganz das Rezept von Jamie Oliver. Es wird sich daran orientieren, aber ich habe schon so ein paar kleine Unterschiede mit drin. Es wird ein Reisgericht mit Hähnchen geben, und zwar in einer Marinade mit Miso. Also mal was anderes, ein bisschen in die asiatische Richtung. Und da ich gerne hätte, dass das Fleisch länger mariniert, damit es richtig den Geschmack annimmt, mache ich das heute schon. Steck's in einen Beutel, in den Kühlschrank und morgen geht's dann weiter. Man muss das nicht so lange marinieren lassen, aber ist halt schon irgendwie besser. Also bereite ich das heute schon vor. Also das Ganze wird in so einem Beutel passieren. Da habe ich jetzt 4 von solchen Hähnchen-Unterschenkeln. Die Mengen kann man natürlich anpassen, wie man möchte. Das erstmal mit ein bisschen Pfeffer würzen. Dann ein bisschen Sojasauce. Vergleichbar viel Essig. Ich habe hier einen Rotweinessig und einen Schuss Olivenöl. Dann natürlich Miso-Paste. Ich habe hier eine helle, und zwar ungefähr einen gut gehäuften Löffel. Dann geht es auch schon mit den ersten Unterschieden los. Da mache ich jetzt nämlich noch Knoblauchpulver mit rein und auch eine kleine Portion Chiliflocken. Und dann wird das Ganze gründlich mariniert. Schön einmassieren. Miso-Paste wird jetzt hier eine dicke Marinade machen, die schön an dem Fleisch haftet und bis morgen schön einziehen kann. Und jetzt lasse ich das Ganze bis morgen im Kühlschrank liegen und dann geht's weiter. So, und weiter geht's. Das Hähnchen hatte Zeit, den Geschmack von der Marinade anzunehmen. Jetzt geht's direkt in den Ofen damit. Zugegeben, die Auflaufform ist ein bisschen groß für das bisschen Hähnchen. Man kann natürlich auch mehr machen. Die Marinade presse ich noch ein bisschen raus. Das ist alles noch Geschmack. Ein bisschen verteilen und ab in den Ofen. Und zwar bei 200 Grad für erstmal eine halbe Stunde und dann schauen wir weiter. Und solange das Hähnchen vor sich hin brutzelt, kümmere ich mich schon mal um die Beilagen. Dafür erstmal den Brokkoli, Röschen abschneiden. Brauche ich nämlich alles. Ja, ich mache alles. An der Stelle wieder eine kleine Ergänzung meinerseits, nämlich etwas Frühlingslauch oder Frühlingszwiebel. Denn ich fand, bei dem Rezept von Jamie hat mir ein klein bisschen so eine zwiebelige Note gefehlt. Hier ganz unten, das schneide ich mal ab, das nehme ich nachher als Garnitur oben drauf. Und den Rest nicht zu fein schneiden, ich will schon gute Stücke haben. Den Teil für die Garnitur mache ich ein bisschen feiner, dass ich ein paar kleine Röllchen drauflegen kann. Dann werde ich als Beilage einen Salat machen, Endivensalat heute. Dafür schnappe ich mir einfach ein paar Blätter, dass es für mich reicht. Dafür brauche ich nicht so viel. Der Rest kommt wieder in den Kühlschrank. Schneide die in Streifen. Und ja, ich nehme auch die Spitzen mit. Die Spitzen sollte man wissen, wenn man Endivie noch nicht kennt. Die dunklen Spitzen sind etwas bitterer als der helle Teil hier unten. Viele schneiden deshalb die Spitze ab. Ich persönlich mag es, wenn es so ein bisschen herber wird, und deshalb schneide ich das komplett in Streifen. Und den Salat natürlich gründlich waschen. Mit schön kaltem Wasser, damit der Salat knackig bleibt. Der Salat hat jetzt viel Zeit zum Abtropfen, derweil eine schnelle Vinaigrette. Etwas Essig, bei mir ein Weißweinessig, Olivenöl, etwas mehr als das, Schuss Honig, um alles am Ende abzurunden, und ein klein bisschen Senf. Yummy! Eine halbe Stunde später. Das Hähnchen ist jetzt eigentlich schon super. Das nehmen wir jetzt erstmal raus. Dieser ganze Geschmack, der jetzt hier unten festgebrötschelt ist, den holen wir uns jetzt wieder. Dafür jetzt Reis dazu. Ich habe einen Rundkornreis genommen.
Den habe ich 2-3 Mal gründlich gewaschen. Das ist eine ganz normale Tasse voll. Die doppelte Menge Wasser dazu. Das habe ich jetzt im Wasserkocher schon mal heiß gemacht. Und dann gehe ich hier einmal über den Boden, um den Bodensatz so ein bisschen zu lösen. Dann kommt das Gemüse dazu, Brokkoli. Auf die Finger aufpassen, alles heiß. Ruhig so ein bisschen in den Reis arbeiten. Die Zwiebeln natürlich nicht vergessen. Versuche ich nochmal so ein bisschen runterzukriegen. So, das sieht doch gut aus. Und dann natürlich auch das Hähnchen wieder mit rein. Und alles, was es in der Zwischenzeit verloren hat. Eine Sache hätte ich fast vergessen. Ein klein bisschen Honig noch auf das Fleisch. Ja, eine kleine Lasur. Und jetzt kommt das Ganze wieder in den Ofen, und zwar so lange, bis der Reis gar ist. Mal schauen, wie lange das wird. Ich sag mal, in einer Viertelstunde gucke ich wieder rein. Ich muss ein kleines Geständnis abgeben. Ich wollte, so wie es auch eigentlich im Originalrezept vorgesehen war, Basmati-Reis verwenden. Als ich dann hier war und anfangen wollte zu kochen, habe ich festgestellt, mein Basmati-Reis ist alle. Also deswegen habe ich Rundkornreis genommen. Das Blöde bei Rundkornreis ist, er braucht länger und er braucht mehr Wasser. Das war jetzt nochmal bestimmt 20 Minuten im Ofen und ich habe noch eine Tasse Wasser zugegeben. Jetzt schauen wir mal. Ist gut geworden. Ein Glück. Ich hatte tatsächlich die Befürchtung, dass es zu körnig bleibt. Aber nein, der Reis ist durch. Der Brokkoli hat einen guten Crunch abbekommen. Ich weiß nicht, ob ihr es gesehen habt. Sesam habe ich noch ein bisschen drüber gestreut. Kann man natürlich auch vorher schon dazu machen. Röstet dann ein bisschen mit. Bei Sesam habe ich immer, gerade wenn es geröstet ist, so ein bisschen die Befürchtung, dass es dann zu intensiv wird. Natürlich mein lecker Endivensalat. Da gibt es nichts dran auszusetzen. So, jetzt wollen wir natürlich noch wissen, wie ist das Hähnchen geworden. Ach, also es kommt direkt, kann man das erkennen, super saftig vom Knochen. Boah, damit hatte ich nicht gerechnet. Das ist verdammt lecker. Der Reis könnte tatsächlich ein bisschen mehr Power vertragen. Ich würde nächstes Mal, oder ich werde mir jetzt auch gleich auf jeden Fall noch ein bisschen Salz drüber machen. Vielleicht hätte man noch mal extra Miso nachher mit ins Kochwasser mixen können. Aber das Hähnchen ist so geil. Macht das nach. Ohne Scheiß. Das ist richtig lecker. Ich werde das jetzt ganz bequem auf der Couch weiter essen. Und ihr, falls es euch interessiert hat, dürft gerne abonnieren und kommentieren und liken und den ganzen Kram. Ihr wisst Bescheid. Und dann sehen wir uns nächstes Mal. Nicht vergessen, nächstes Mal kommen erst wieder Kärtchen. Nicht direkt deabonnieren, sondern auf das Video danach warten. Dann wird nämlich wieder gekocht. Und hoffentlich wieder genauso lecker wie heute. Bis dahin.